Letzte Woche habe ich in Tirol gespielt, habe ich an der Stelle gesagt, ich glaube, die Österreicher wollen die Weltherrschaft übernehmen. Da war Totenstille und da saßt vorne einer so, nein, ich glaube nicht, ich weiß nicht, vielleicht Ibiza, aber sonst. Ich muss ja nicht nur sagen, da ist ein Keller und dann. Ja, das Wort Keller ist also ein bisserl. Weil da war so, der alte Spruch in Deutschland, zum Lachen in den Keller gehen, das kann man hierher nimmer sagen. Also das ist, das habt ihr versaut, danke bitte. Ich finde es schön, dass es hier so ein freudiges Thema ist. Habe ich nicht immer in Österreich, habe ich in Wien gespielt und hat einer gerufen, so, hey du Piefke, pass auf. Wir Österreicher, wir sind nicht alle Keller. Grammatikalisch sehr interessant an dieser Stelle. Und dann habe ich gesagt, du pass du auf, wenn sie die Großrazie machen würden in allen Kellern Wiens, dann steigt eure Bevölkerungszahl um 5.000 und da. So.